Hi, wir sind DKW on Tour. Und wir sind in Schweden. Yay! Da haben wir die Grenze von Norwegen nach Schweden überquert. Also, ja, wir wurden nicht kontrolliert. Wir dachten, da wären Kontrollen, aber war nur ein normales Zollding, dass man sich halt freiwillig da stellen kann und seine Waren verzollen kann, aber Ja, wir wurden nicht kontrolliert. Genau, wir hatten ja als klarenzolpflichtige Ware dabei. Genau. Yay! Und in Schweden haben wir uns dann auf den Weg zu unserem schönen Platz am Vättern gemacht und sind an ganz vielen süßen schwedischen Häuschen vorbeigekommen. Und es war wirklich eine offizielle Straße, auch wenn sie nicht geteert war, sondern einfach nur so ein Schotterweg. Und die Straße danach wurde, wie man sieht, auch nicht besser. Es ist dann in so einen Waldweg übergegangen. Und deshalb würden wir auch, wenn ihr jemals zum Vätern wollt, euch wirklich raten, nur mit einem Offroad-fähigen Auto dorthin zu fahren. Da haben wir dann am Vettern eine Gruppe Jungs getroffen und haben dann quasi ein Lagerfeuer für alle gemacht an unserem Stellplatz unten. Wir waren diesmal auf einem anderen Stellplatz als das Mal davor. Der speist doch nur Ruhe. Bei uns Hände kann sein. Und im Nachhinein sind wir drauf gekommen, in Zukunft bei sowas suchen wir in Stuttgart zwischen Abfolgehälter, ich weiß nicht, ob ich das verstanden habe, Holland Fire System. Wir suchen was anderes. Also überall die Kuchen, quasi irgendwer hat aber nur noch nach Kuchen und dann waren die halt auch hinüber. Bei einer hat das habe ich noch nie gesehen. Da ist ja vor der Pumpe ein Gitter dran. Ja. Durch die Kavitation hat das Gitter komplett. Da saßen wir dann wirklich noch bis spät in die Nacht, haben denen ihr Dosenessen noch warm gemacht und es war einfach richtig schön. Und vielen, vielen Dank an die Jungs und Mädels, dass ihr den Moment mit uns geteilt habt. Das war wirklich richtig schön. Vielen, vielen Dank.
Genau. Also nein, wir sind nicht nach Stockholm gefahren, sondern wir sind jetzt hier wieder auf unserem wunderschönen geliebten Platz Am Vettern. am Vätern, genau. Und Der tiefste See Schwedens. genau. Auf jeden Fall der viertgrößte See. Wir haben jetzt gestern sind wir hier angekommen, haben alles aufgebaut. Also wir sitzen jetzt auch gerade halb unterm Pavillon, dass es von der Akustik her ein bisschen besser ist. Wir hoffen, man hört uns, weil wir haben hier mega das Meeresrauschen, sage ich jetzt einfach mal, von dem See. Und die Nachbarn da oben machen gerade laut Musik. Also, Genau, also sorry für den Ton. ja, wir haben hier, wie sollte es auch anders sein, wieder Deutsche getroffen. Das ist eine Gruppe Jungs und ein Mädel, die sind alle 18. Und einer ist 19. Einer ist 19. Und mit denen haben wir gestern Abend hier gefeiert. Wir Haben hatten hier ein schönes zusammen Lagerfeuer. Genau. Haben zusammen gesungen, das Mädel hatte ihre Ukulele dabei, also war echt richtig schön. Genau. Und dann sind auch noch 2 Dachzeltnomaden dazugekommen. Richtig cool. Die sind hier spontan vorbeigekommen. An der Stelle mal Grüße an den Tom. Ja, Äh, und an seine Freundin. genau. Und die waren dann auch noch mit hier dabei. Nee, jetzt genießen wir hier einfach. Wir haben gesagt, wir bleiben hier für die nächsten Tage, weil es wird überall einfach wechselhaft. Und hier ist einfach so schön, man hat hier so schön seine Ruhe. Also hier kommen eigentlich so gut wie keine Anwohner vorbei. Und man stört hier niemanden, man hat hier seine Ruhe. Und deswegen bleibt man jetzt hier an dem See. Ja. Ja, ey, check hier. Hey, Heute coole sind wir Konstruktion. Das war oben das Zeltlager von der Gruppe. Das haben die sich richtig cool gemacht. Dieses Tarp und die Säge, die haben die sich tatsächlich erst in Schweden gekauft und die kamen echt sofort zum Einsatz.